Heute zeige ich euch, wie man in Affinity Photo ein Bild natürlich umfärben kann. Als erstes haben wir die Hintergrundebene blau unterlegt mit der Taste STRG plus C und noch einmal STRG plus V erstellen wir eine Kopie. Dieses wiederholen wir noch dreimal, sodass wir vier Kopien haben. Mit der Umschalttaste und mit der Maus, wir haben hier die erste Ebene blau markiert. Wir halten jetzt die Umschalttaste fest und klicken hier auf die vierte Ebene, sodass die vier Bilder blau markiert sind. Wir gehen auf Anordnen, Live-Stapelgruppe, sodass die vier Bilder in dieser Gruppe sind. Wir öffnen die Gruppe. Wir gehen hier auf das zweite Bild. Mit der Taste STRG plus I inventieren wir das Bild. Das gleiche machen wir mit dem letzten hier, STRG plus I. Und wir haben das Bild inventiert. Wir gehen jetzt hier oben auf dieses Zeichen, das ist das Zeichen für Mittlung. Klicken mit der linken Maustaste drauf. Scrollen mit dem Mausrad hoch auf Durchschnitt. Klicken einmal da drauf. Und das Bild ist jetzt grau. Wir klicken hier auf die Live-Stapelgruppe mit der rechten Maustaste und gruppieren uns das noch einmal. Wir gehen auf den Mischmodus, ineinander kopieren und wir haben wieder unser normales Bild hier. Wir öffnen die beiden Gruppen. Wir gehen hier auf dieses zweite Bild. Dann gehen wir hier auf die Anpassung Umfärben. Mit der linken Maustaste halten wir die Anpassung Umfärben fest und ziehen sie in die zweite Ebene, sodass das Blaue leicht versetzt ist. Wir gehen auf das dritte Bild, Anpassung, Schwarz-Weiß. Mit der linken Maustaste die Anpassung festhalten und wieder in die unterste Ebene ziehen, sodass das leicht versetzt ist. Wir gehen jetzt auf die dritte Ebene. Anpassung, Helligkeit und Kontrast. Mit der linken Maustaste festhalten und versetzt in diese Ebene ziehen. Wir öffnen die letzte Ebene, gehen auf die Anpassung Schatten und Lichter. Anpassung, Gradationskurve. Und wir haben hier diese drei Anpassungsebenen jetzt in der letzten Ebene drinne. Wir gehen jetzt auf die Hintergrundebene, wo die Anpassungsebene Umfärben drin ist, klicken da einmal drauf und können jetzt hier unseren Farbton auswählen, den wir für unser Bild haben möchten. Wir können hier die Sättigung noch einmal ändern und auch die Helligkeit. Wir gehen jetzt hier auf die Ebene, wo die Anpassungsebene Schwarz-Weiß drin ist. Und hier können wir unsere Farben nochmal etwas anpassen, ob wir die dunkler oder heller haben möchten. Wir gehen jetzt hier in die letzte Ebene. Wir gehen auf die Anpassungsebene Helligkeit und Kontrast. Hier können wir das heller und dunkler machen und den Kontrast halt setzen. Wir gehen auf die Anpassungsebene Schatten und Lichter. Und so haben wir unser Bild natürlich umgefärbt. Das Bild vorher
und einmal das Bild nachher.